Wenn du krank bist, kämpfst du dann mit der Krankheit oder gegen die Krankheit? Oder kämpfst du dafür, dass du wieder gesund wirst? Hallo und herzlich willkommen in der Linkster Academy. Ich bin deine Deutschlehrerin Julia und heute schauen wir uns mal wieder ein paar Verben an, die bestimmte Präpositionen brauchen. Im Einführungsvideo habe ich genau erklärt, wie diese Verben grammatisch funktionieren, wie man mit ihnen Fragen stellt und wie man sie im Nebensatz benutzt. Wenn du diese Grundlagen noch lernen möchtest, dann schau dir das Video darüber an. Und wenn du es noch nicht hast, dann hol dir auf jeden Fall das kostenlose Einmaleins der Grammatik mit den wichtigsten Grammatikthemen im Überblick und vielen Übungen mit Lösungen, damit dein Deutsch noch besser wird. Den Link findest du unter dem Video. Bereit? Dann geht's los. Wir schauen uns heute die wichtigsten Verben mit den Präpositionen für, gegen und mit an. Und ich habe direkt sehr gute Nachrichten für dich. Für und gegen brauchen immer den Akkusativ und mit braucht immer den Dativ. Wir beginnen mit für. Danken für oder sich bedanken für. Ich bedanke mich für deine Hilfe. Ach, dafür brauchst du dich nicht zu bedanken. Bei reflexiven Verben musst du gut aufpassen, denn sie brauchen je nach Person ein passendes Reflexivpronomen, zum Beispiel mich, dich, sich etc. Sich entscheiden für. Simon und Jenny haben sich dafür entschieden, keine Kinder zu bekommen. Wofür haben sie sich entschieden? Für ein Leben ohne Kinder. Achtung, man kann zum Beispiel auch fragen, für welches Outfit entscheidest du dich? Für das Weiße oder das Gelbe? Das geht, wenn man mehrere Optionen zur Auswahl hat. Sich entschuldigen für. Manche Schüler kommen immer zu spät. Sie müssen sich beim Lehrer dafür entschuldigen. Wofür müssen sie sich entschuldigen? Dafür, dass sie zu spät kommen. Sich interessieren für. Hast du das Fußballspiel am Samstag gesehen? Nein, ich interessiere mich nicht für Fußball. Ach so, wofür interessierst du dich dann? Für Tennis. Kämpfen für. Seit Monaten kämpfen Ärzte für das Leben von Corona-Patienten. Das heißt, sie kämpfen dafür, dass die Patienten wieder gesund werden. Auf das Beispiel Kämpfen, das ich im Intro genannt habe, gehe ich am Ende des Videos ein, also bleib auf jeden Fall dabei. Für etwas sein. Wann sollen wir die Weihnachtsfeier machen? Also ich bin für Samstag. Das heißt, ich bin dafür, dass wir die Feier am Samstag machen. Kommen wir nun zur Präposition gegen und die bedeutet im Prinzip das Gegenteil von für. Gegen etwas sein. Wir sind dagegen, dass das neue Einkaufszentrum gebaut wird. Das heißt, wir sind gegen den Bau des neuen Einkaufszentrums. Kämpfen gegen. Seit Jahren kämpfen wir gegen die Wespen in unserem Garten. Wogegen kämpfen wir? Gegen die Wespen. Man könnte hier auch fragen, gegen wen kämpfen wir? Verstoßen gegen. Wenn man gegen das Gesetz verstößt, muss man mit einer Strafe rechnen, zum Beispiel mit einer Geldstrafe oder sogar einer Freiheitsstrafe. Sich entscheiden gegen. Hast du dich für das Haus in den Bergen entschieden? Nein, ich habe mich dagegen entschieden und mir eine Wohnung in der Stadt gemietet. Ich habe mich also gegen das Haus und für eine Wohnung entschieden. Sprechen gegen.
Mama, können wir heute Kuchen backen? Klar, es spricht nichts dagegen. Das heißt, es gibt keinen Grund gegen das Kuchenbacken. Es spricht also nichts gegen einen leckeren Kuchen. Sich wehren gegen. Das Opfer hat sich gegen den Angreifer gewehrt. Gegen wen hat sich das Opfer gewehrt? Gegen den Angreifer. Und zum Abschluss schauen wir uns noch die Präposition mit an. Und wie bereits gesagt, sie braucht immer den Dativ. Anfangen oder beginnen mit. So viel Arbeit. Womit fangen wir an? Am besten fangen wir damit an, dass wir uns einen Plan machen. Das heißt, wir fangen mit einem Plan an. Aufhören mit. Und das ist logischerweise das Gegenteil von anfangen mit. Hör jetzt endlich damit auf. Womit soll ich aufhören? Du sollst mit dem Lärm aufhören. Ah, ich soll also damit aufhören, so viel Lärm zu machen? Ja. Sich beschäftigen mit. In letzter Zeit beschäftigt er sich viel mit seinen Kindern. Mit wem beschäftigt er sich? Mit seinen Kindern. Achtung, er beschäftigt sich mit Grammatik. Hier fragt man also, womit beschäftigt er sich? Vergleichen mit. Viele Leute vergleichen sich ständig mit anderen, aber jeder Mensch ist einzigartig. Mit wem vergleichen sich die Menschen? Mit anderen Menschen. Kämpfen mit. Ein Boxer kämpft mit seinen Fäusten. Womit kämpft er? Mit seinen Fäusten. Gegen wen kämpft er? Gegen seinen Gegner. Und wofür kämpft er? Natürlich für den Sieg. Hast du den Unterschied verstanden? Oft ist das nicht immer ganz eindeutig und man hört mehrere Varianten, die korrekt sind. Kannst du noch andere Beispiele mit Kämpfen und den verschiedenen Präpositionen machen? Dann schreib sie in die Kommentare. Streiten mit. Familie Weber streitet ständig mit den Nachbarn. Mit wem streiten sie ständig? Mit den Nachbarn. Wie du bestimmt weißt, gibt es noch einige weitere Verben mit diesen 3 Präpositionen. Aber die wichtigsten hast du jetzt erstmal. Unter dem Video findest du noch einen Link zu einer Liste mit mehreren Beispielen, damit du noch tiefer in das Thema hineingehen kannst. Ja, das war's auch schon wieder für heute. Wenn dir das Video gefallen hat und du etwas gelernt hast, dann abonniere jetzt meinen Kanal. Und folg mir natürlich auch auf Instagram und auf TikTok, denn dort kannst du noch schneller Deutsch lernen. Ich sag Tschüss, bis zum nächsten Video, deine Julia.